Verschönere, es bleibt trocken. Ja gut, es ist relativ heiß. Jo, und da begrüße ich euch recht herzlich nach dem hübschen kurzen Intro im neuen Video, im neuen Vlog, am neuen Tag, an dem Morgen, am verregneten Samstagmorgen, wer glaubt's? Jo, schaut es mal selber an. Es regnet und gut, habe ich hier ein dichtes Familienauto, wo sich das ganz ein bisschen verschönert. Es bleibt trocken. Ja gut, es ist relativ heiß. Aber um was geht's genau um dem Video? Es geht um einen Vlog, logischerweise. Und wir fahren jetzt Richtung Bad Zurzach. Wir werden dort jemanden kennenlernen, wo ihr vielleicht schon kennt. Ich weiß es nicht. Wenn es so ist, könnt ihr es am Schluss vom Video in die Kommentare schreiben, ob ihr die Person schon kennt habt. Es gibt einen Zweiteiler und das heisst der Vlog. Und nachher gibt es noch ein Reportagevideo. Aber bis es soweit ist, freue ich mich, euch mit der Legria durch den Tag zu begleiten. Aber bevor es losgeht, muss ich noch tanken, weil das Auto fährt logischerweise nicht nur mit Luft und Liebe. Also, los geht's! So, ihr hört im Hintergrund, es ist nochmal jemand am Vloggen. Und wer das ist, das zeigen wir euch jetzt. Ein langes erwartetes Geheimnis von dieser. Hey, da ist der Nusti! Nussschnubi, genau. Hallo zusammen, wie geht's? Hast du den Weg auch hierher gefunden? Ja, sicher, logisch. Du auch. Ja, schau, ich würde sagen, verschieben wir uns. Ja. In diesem Sauwetter habe ich gedacht, ich hole dich ab. Das ist dort vorne das herzige kleine Familienauto. Okay. Und übrigens, alles Gute zum Geburtstag! Ah, danke vielmals, merci. Ja, voll. Also, wir Danke, verschieben uns. Und, Ja, voll. Ja, voll, voll, voll. Ja, voll. Genau. Du hast da gute Mann Schuhe montiert, oder? Ja, sicher. Aber ich würde sagen, wir probieren es lieber im Restaurant immer. Ja, voll. Ja. Yeah! So, liebe Bücher Community, wir sind hier in Bad Zurzach. Wir haben es geschafft, am Campingplatz zu sein. Wir haben das kleine Set schon langsam eingerichtet. Und ja, das sind die Herrschaften, die uns ermöglichen, hier zu filmen. Danke übrigens. Und ja, was machen die so? Sind ihr das letzte Mal da? Als Kind bin ich viel da gewesen. Also wir haben es das Jahr übernommen. Und die Frau, vor allem die Frau, ich bin einfach ein bisschen im Hintergrund tätig. Und wir bauen unser Restaurant aufbauen. Es ist schon recht gut gegangen bis jetzt. Wir dürfen zufrieden sein. Sicher wäre es schön, wenn wir noch ein paar Leute mehr hätten. Würde uns freuen. Ja. Nochmal herzlichen Dank, wir dürfen hier filmen. Und ja, sind ihr im Service? Kann das sein? Ich bin im Service, ich bin eigentlich Mädchen fast für alles, auch manchmal ein bisschen in der Küche, draussen, überall ein bisschen. Für jeden Mann und für jede Frau. Sehr schön. Ja, also, wir müssen jetzt leider anfangen starten mit dem Interview, weil ihr habt sicher irgendwann mal ein bisschen Gäste, nehme ich mal an. Gell, Knusti? Wir müssen jetzt anfangen starten, gell? Und damit ihr nicht länger wartet, tun wir jetzt starten. Und bleibt dran bei derbüchli.ch. I swear I'm hitting the floor. I could swear that my stomach just sunk a meter. I'll be dead if I take any more. You make me feel kinda bad, kinda good, kinda everything, yet it doesn't feel like it should. You make me feel kinda wrong, kinda right, kinda anything, and I would change it if I could. Sali, liebe Community, es ist leider soweit. Der Zeitpunkt zum Adieu sagen. Ja, ist da. Wir haben das Interview geführt. Das Video kommt dann nächstens online. Mal schauen, was zuerst ist, der Vlog oder ich muss mal schauen, wie es mir zeitlich so drin liegt. Und bei dir kommt ja auch noch ein Vlog, habe ich gesehen. Ja klar. Der wird, glaub, entweder heute oder morgen kommen. Wie gesagt, der wird aber das mal unter Lust-Movie sein und ja, ich freue mich drauf. Weißt du, dann würde ich sagen, ich tue euch das gerne noch verlinken denen. Und Knusti, weisst du was? Was? Debüchi.ch. Ciao zusammen! Genau.